willkommen zur zweiten Praktika für zu Hause von Tangoarbeit. Wir sind Britta und Oliver und haben euch heute eine schöne Sequenz mit einer Alteration und einem Gancho mitgebracht. Zunächst das Ganze einmal mit Musik und danach schauen wir uns das nochmal im Detail an. Ja, wir wünschen euch viel Spaß dabei. Zum ersten Teil und wir fangen an, das zu zerlegen und beginnen mit der Alteration. Der Einstieg geht über ein Sandwich. Wer es noch nicht kennt, das erklären wir jetzt auch. Die führende Person bringt die folgende Person in ein Rückwärts-Ocho und stoppt hier den Fuß. Das ist der Eingang zum Sandwich. Die beiden Füße berühren sich. Einstieg zum Sandwich. Jetzt geht es um die Alteration. Dazu komme ich näher und greife hier oben um. Das funktioniert dadurch, dass ich mein Gewicht vom hinteren Bein auf das vordere Bein verlagere. Und dann gibt es gleich eine kreisförmige Bewegung hier rum, also im Uhrzeigersinn. Ja? Einmal Rückwärts-Otto näher kommen und die Alteration. Beim Näherkommen greife ich genauso, gleite ich eigentlich über die Schulterblätter meines Partners. Ich verharre in dieser Position und lasse mich in diesem Kreis mitnehmen. Und zwar unser Drehpunkt befindet sich genau zwischen den beiden Füßen, die sich berühren. Das ist die Achse, um die diese Drehung geht. Ich verharre aber mit einer gewissen Körperspannung, die die ganze Bewegung unterstützt. Genau. Ich komme näher, verlagere mein Gewicht aufs vordere Bein und jetzt stoße ich mich sozusagen von dem vorderen Bein ab. Ich würde sagen 70% der Energie, die wir brauchen zum Drehen, und Britta stößt sie mit dem hinteren Bein ab, mit ungefähr 30%. Dadurch gibt es dann diese Drehbewegung. Genau, so viel zur Alteration. Ich zeige es noch einmal aus der anderen Perspektive. Ein Sandwich, näher kommen, umgreifen und die Drehbewegung in den Kreis. Ja, dann kommen wir jetzt zu einer Übung für den Gancho, der nachher noch kommt, im zweiten Teil. Jetzt vorher die Übung. Die könnt ihr als Führende oder als Folgende beide zusammen mitmachen. Das ist jetzt erstmal egal. Nachher geht es natürlich an der Stelle um die führende Person, weil die den Gancho empfängt. Um das zu üben, stellt ihr euch auf ein Bein. In dem Fall ist es hier das rechte. Und schaut, dass ihr hier parallel seid zum Erdboden. Also die horizontale Linie muss gerade sein, es soll nicht hier hoch sein und es soll hier auch nicht abfallen. Also ihr mal schon gerade lassen. Wenn ihr auf dem einen Bein steht, dann könnt ihr das Bein, in dem Fall jetzt das linke, hochnehmen und es halten und dann lasst ihr es fallen nach hinten. Und das Fallen lassen geht dadurch, dass ihr das loslasst und die Schwerkraft lässt das Bein nach hinten fallen. Ja, nach hinten unten und genau hier hinten oben ist es genauso, wenn es hier ist, wenn ihr es loslasst, fällt das Bein von alleine. Jetzt könnt ihr ein bisschen probieren, dass es schön locker wird hier im Hüftgelenk und dass es nicht hier hoch geht, sondern immer schön gerade bleibt. Ja, genau. Ja. Das gleiche mit dem anderen Bein auch. Wechsel, gerade hier in der Horizontalen hochnehmen und die Schwerkraft, die Bewegung sozusagen einleiten lassen. Ein bisschen Power müsst ihr natürlich reingeben, sonst würde die Bewegung so auslaufen. Also ihr müsst schon ein bisschen Muskelkraft einsetzen, aber es geht nicht darum, möglichst hoch zu machen, sondern
ein gutes Gefühl damit zu haben, dass es locker wird in der Hüfte. Dann der zweite Teil, der Gancho für dich. Genau, für mich. Den ersten Teil hängen wir nachher an, jetzt erstmal der zweite Teil, der auch wieder begonnen werden kann mit dem Sandwich, das hattet ihr ja schon, dieser Eingang. Ne? Ihr führt eure Partnerin, euren Partner in das Sandwich und dann geht es darum, hier rüber zu gehen. Ihr steht dann sozusagen mit den Füßen in einer Reihe. Der erste Fuß, der zweite Fuß und dritter und hier mein dritter Fuß. Die müssen in einer Reihe aufgereiht sein. Dann gibt es eine Einladung für euren Partner oder Partnerin hier rüber zu gehen. Und ich stoppe hier. Es ist nicht die Idee, dass es hier weitergeht, sondern Britta hat sozusagen so einen gewissen Block. Dann geht die Bewegung rückwärts. Und die zeigen wir euch jetzt gleich und unterteilen die in zwei Abschnitte. Einmal schauen wir hier oben, was funktioniert und einmal, was hier unten funktioniert. Also einmal der Oberkörper, einmal der Unterkörper. Ganz kurz jetzt zum Beginn, schaut mal auf den Unterkörper, nur um das jetzt nochmal kurz zu machen und da gehen wir nochmal ins Detail nachher. Wenn es die Rückwärtsbewegung gibt, gerät Britta einfach durch und ich lasse meinen Fuß locker. Ja? Es passiert hier unten eher nicht viel. Ich habe hier voll das Gewicht links, mein Fuß ist hier locker und mein Fuß bewegt sich einfach. Na, so viel erstmal zu dem unteren, im Detail kommen wir nochmal dazu. Und jetzt, was passiert hier oben? Es gibt sozusagen einen Rückwärtsschritt und hier oben gibt es sozusagen einen gewissen Druck von mir, der quasi Britta öffnen lässt. Ich zeige es nochmal. Es gibt hier einen gewissen Druck und der Rückwärtsschritt wird zum Seitwärtsschritt. So, und wie vorhin angekündigt, jetzt nochmal in Nahaufnahme das Thema mit dem Gancho, also den unteren Part, den ihr seht. Ich stehe hier ganz auf dem linken Bein, ganz belastet. Britta steht noch vorne auf dem rechten Bein. Und jetzt geht es um diese Rückwärtsbewegung und es geht um diesen Kontakt, den wir jetzt hier haben. Es ist sehr soft und smooth. Wir machen es ein paar Mal und erzählen da noch was zu. Es ist ein Kontakt, der zustande kommt, wenn ihr so wie wir groß seid, ungefähr in den Kniekehlen, der sich sehr weich anfühlt. Nochmal aus einer anderen Perspektive. Sandwich, alle drei Füße in einer Reihe. Die Einladung, um übers Bein zu steigen. Ich gehe in einen leichten Kreis hinter Oliver und bleibe ihm hier zugewandt. Er stoppt mich und ich mache einen Rückwärtsschritt. Und zwar ohne Mühe. Das Bein des Führenden oder der Führenden ist so locker, dass ich eigentlich einen normalen Schritt machen kann und nur eine leichte Berührung an den Beinen spüre. Dieser Druck, der von der führenden Person ausgeführt wird, damit ich hier öffne, beantworte ich mit einem Gegendruck, und zwar in derselben Stärke. Also ich gebe ihm Kontra sozusagen und lasse meinen Arm nicht verschwinden. Der Druck, den wir dabei ausüben, ist allerdings ziemlich soft. Es ist kein und auch kein plötzlicher, sondern das ist smooth Druck aufbauen und den annehmen und antworten. Dann das gleiche jetzt nochmal mit dem Ausgang. Wie wir das eben gerade schon hatten. Sandwich, eine Reihe. Einladung, Stopp, rübergehen. Und jetzt gibt es einen Vorwärtsschritt. Ich drehe mich auch ein und wir gehen weiter. Es gibt jetzt einen Vorwärtsschritt, dabei drehe ich mich und dann gehen wir weiter. Und jetzt setzen wir die beiden Teile zusammen. Wir beginnen mit der Alteration, auch aus dem Sandwich wieder. Näher kommen, umsetzen.
in eine Linie gehen, einladen, rübergehen, drehen, weitergehen. So, dann zeigen wir euch das Ganze gleich noch mit Musik, die beiden Teile zusammen. Ihr könnt im Engen beginnen oder auch im Weiten. Auf jeden Fall für den zweiten Teil müsst ihr ein bisschen weiter auseinander stehen. Natürlich könnt ihr es auch trennen, also ihr könnt den einen Teil nur und den anderen Teil, den zweiten Teil nur tanzen oder halt mit einbauen oder kombinieren. Oder die Alteration 2-, 3-mal machen, je nachdem, wie es passt. Ich hoffe, euch hat es Spaß gemacht und ihr habt ein bisschen was mitgenommen von dieser Praktika. Und wir sehen uns beim nächsten Mal. Wenn ihr wollt, gerne einen Daumen hoch oder abonniert auch unseren Kanal. Das würde uns freuen. bis zum nächsten Mal. Tschüss. Tschüss.